schön, dass ihr wieder dabei seid in meiner Winter-Weihnachts-Bastelwerkstatt. Upcycling, Basteln mit Brennholz, mit Ästen, mit Naturmaterialien, mit Deko, was man vielleicht zu Hause hat. Einfach gemacht, simpel gemacht, für euch, für dich, gerne beleuchtet. Und heute möchte ich euch zeigen, wie das am besten geht. Und wenn du noch mehr von mir suchst, dann immer am besten auf der Startseite von Kreativ-Reich die Kika-Plauderei. Ich bin Kerstin und dann geh bitte auf die Playlist. Das ist so ein kleiner Button oben, anklicken und schon kommen alle meine Videos schön geordnet. Upcycling, Häkeln, Stricken, Naturmaterialien, Deko für draußen und drinnen, für die Kinder. Alles immer günstig und einfach gehalten und ausführlich erklärt. Und jetzt legen wir mal los. Ich hoffe, es interessiert dich. Und du kannst was damit anfangen. So, was brauchen wir denn grundsätzlich für die Kerzen? Also, erstmal ein Brennholz. Ob rund oder eckig, das liegt bei dir. Einen dicken Ast auf deine Länge geschnitten für eine kleinere Kerzen. Vielleicht auch nur Baumscheiben und kurze Stumpenkerzen gemacht. Das liegt bei dir, wie gesagt. Dann braucht man Flammen. Entweder hast du welche gekauft aus Edelrost oder du machst dir die selber. Da gibt es ein extra Video von mir aus Kunststoff mit, ich glaube, 30 oder 40 Vorlagen für Flammen. Auch Edelrost selber gemacht, eine Paste, spottbillig und ganz einfach gemacht. Habe ich entwickelt, die hält draußen und drinnen schon jahrelang und man kann die immer auch wieder nachtupfen, wenn es doch mal ein bisschen abblättert. Wie gesagt, Flammen machen, das kann man dann auch wunderbar aus Zinkdosen nehmen, Konservendosen, und du schneidest dir die Flammen dann aus mit einer Blechschere und dann empfehle ich diese hier. Die nehme ich für Blech, für schweres Kunststoff, für dicken Filz. Die kostet um die 10 Euro, findet ihr im Internet. Habe ich selber gekauft. Keine Werbung, nur ich werde immer gefragt, mit was schneidest du denn, damit es einfacher geht. Und hier, weil die gerade ist wie eine Schere, kommen die um jede Ecke rum. Die normalen Blechscheren sind ja gebogen. Also die ist wirklich ganz toll, kann ich empfehlen. Steht jetzt kein Name drauf? Oh, doch, da. Was steht da? Nö, nur der Stahl. Egal, findet man im Internet ganz, ganz gut. Wirklich. So, Bänder, dann noch Streudeko und andere Upcycling-Materialien, die wir dazu verwenden können. Wie gesagt, das Video ist schon im Kanal, das könnt ihr ja mal angucken mit den Flammen und dann legen wir los. Als erstes kommt natürlich die Flamme rein. Da brauchen wir Bohrer. Und dann bohren wir uns ein gerades Loch. Und dann kleben wir die Flamme ein mit Silikon, einem Kraftkleber oder Heißkleber. Dann ist das schon mal gemacht. Ich habe jetzt die Flamme eingeklebt. Unten schon mal ein Satinband drumherum geklebt, flächig, so wie Optik von der Erde, vom Erdboden. Und es darf ruhig auch mal wirklich ein bisschen angeschlagen sein und es darf auch mal krumm sein. Ich finde, das hat wirklich einen Schick und es steht ja gut. Unten ist es sehr flach und dann kann ich das toll ausdekorieren. Und dazu habe ich mir aus Filz schon mal Rehkitze geschnitten und die klebe ich auf das Schmuckband nochmal drauf. Das ist dann mein Vordergrund. Ja. Heißkleber geht am besten oder Kraftkleber und Silikon. Ich hoffe, ihr habt euch jetzt nicht zu sehr erschreckt. So, dann hat man schon wirklich so eine schöne Bordüre. Und das sehr natürlich gehalten. Vielleicht mag man das auch mal. Und dann passt immer ganz gut noch Holz dazu. Zapfen. Vielleicht auch mal eine Schneeflocke, 2, 3, auch mal in der größeren Größe. Und obendrauf, bei die Flamme klebe ich immer sehr gerne noch Zapfen, weil ich finde es sonst sehr langweilig.
Dann habe ich euch auch schon gezeigt, die Zapfen kann man ganz toll färben, machen, tun in Eis und Schnee mit Hausmitteln. Ich kombiniere die ganz gerne immer und setze mir da wirklich so ein dreigeteilt dann immer sowas hin. Ich finde das schön, manchmal noch ein Ästchen dazu, Bündelholz und solche Sachen. Was auch ganz toll immer aussieht, ist vielleicht noch ein Ornament aus Metall oder Holzknöpfchen oder so irgendwie was. Das kann man dann noch ganz toll dazu mal machen, dass es wirklich edel aussieht. Ich möchte auch noch ein Schmuckband dazu machen, aber das wirklich jetzt dann aber ein bisschen filigraner und so, dass die Hirsche nicht verdeckt sind. Immer dran denken, nochmal einen Knoten rein, wenn da Perlchen und Sachen sind, dass die nicht rausrutschen oder dann nochmal verkleben, die Bänder miteinander. Kannst du auch toll selber machen mit Paketschnur und Satinbändchen, ein Schmuckbändchen und das noch dazu genommen. Muss man nicht auf Meter kaufen. Ich mache die auch sonst selber, aber das war jetzt im Angebot und das hat sich angeboten, mal mitzunehmen. So. Also wie gesagt, hier dann erstmal Knoten rein. Funktioniert jetzt gerade nicht so durch die Streudeko. Muss ich mir ein bisschen Zeit lassen. Und dann funktioniert es auch, aber dann wird wieder das Video so lange. Jetzt habe ich noch zusätzlich eine Schneeflocke drauf gemacht. Die kann man aus Heißkleber selber machen. Ist auch ein Video. Oder die kann man auch kaufen. Und zusätzlich mache ich jetzt noch ein Schmuckmetallteil drauf. Und dann habe ich wie eine ganz tolle Eisblume. Und ich mag es halt wirklich dann auch besonders und edel. Und dann kann man sich auch überlegen, möchte man unten vielleicht noch ein paar Pilze noch dazu kleben, noch vielleicht ein Bäumchen oder so, was das Ganze noch ein bisschen aufpeppt. Zum Beispiel so noch dazu. Also das liegt dann bei euch, wie ihr es gerne hättet, mehr oder weniger. Das war jetzt nicht gut. So, dann gucken wir uns nochmal von nahen an. Die Rickhitze, noch der Baum unten drunter. Die Deko mit der Flamme. Und dann hoffe ich sehr, es hat gefallen. Du konntest es gut umsetzen, hattest Spaß bei mir. Alles andere, was du vielleicht noch suchst, auf meiner Startseite in den Playlists sind die ganzen Ordner, wie jetzt die Kerzen, Upcycling, die Laternen, Deko für draußen und drinnen und für die Kinder und. So, jetzt sage ich Tschüss. Toll, dass ihr da wart. Alles Liebe und bis wieder mal eure Deine Kerstin. Auf meiner Startseite in den Playlists sind die ganzen Ordner, wie jetzt die Kerzen, Upcycling, die Laternen, Deko für draußen und drinnen und für die Kinder und. So, jetzt sage ich Tschüss. Toll, dass ihr da wart. Alles Liebe und bis wieder mal eure Deine Kerstin.